Wir haben uns bei Camp It Simple zum Ziel gesetzt, den ultimativen Ausbausatz für den Caddy zu entwickeln, weil der Volkswagen Caddy einfach ein unglaublich gutes Basisfahrzeug für den Selbstausbau zum Camper ist. Dabei ist Basecamp entstanden. Ein kompaktes Do-It-Yourself-Set, das man ohne Werkzeug einbauen kann, ohne permanente Veränderungen am Fahrzeug, bei maximaler Freiheit bei der Gestaltung. Wir haben Basecamp außerdem so entwickelt, dass es sowohl in der kurzen als auch in der langen Version von Caddy eingesetzt werden kann und sowohl mit vorhandenen Sitzen als auch bei entnommenen Sitzen verwendet werden kann. Wenn man die Sitze umlegt, entsteht mit den dahinterliegenden Elementen eine durchgehende Schlaffläche. Zwei Sitz- und Tischelemente im hinteren Bereich können entnommen werden, sodass man im Inneren bequem auch zu zweit sitzen kann und dabei einen freien Ausblick genießt. Bei aufgeklappter Heckklappe entsteht hier außerdem eine geschützte Kochmöglichkeit. Bei der Unterteilung der Stauräume haben wir auf maximale Flexibilität gesetzt. Durch die variabel einsetzbaren Trennwände und Module kann der Lagerraum unter den Deckplatten nach den individuellen und sich oftmals auch ändernden Bedürfnissen konfiguriert werden. Da auch die Deckplatten einseitig genommen werden können, entsteht außerdem der Platz zum Transport von mehreren Fahrrädern oder Mountainbikes im Fahrzeuginnenraum. Wichtig im Alltag ist auch, dass man an den Laderaum unter den Deckplatten herankommt, ohne dabei die Türen öffnen zu müssen. Die stabile, sechsgeteilte Bodenplatte wird über die vorhandenen Zürrpunkte passgenau fixiert. Hierfür ist keine permanente Veränderung am Fahrzeug selbst notwendig. Alle Camp It Simple Produkte werden an unserem Standort bei Würzburg aus nachhaltig gewachsenen Qualitätshölzern gefertigt und wurden unabhängig auf ihre Sicherheit geprüft.